In sieben Tagen schuf Gott die Welt. Er schuf die Erde und den Himmel, die Sterne und die Wolken, die Fische und die Vögel, den Mann und die Frau. Und als er sich den Mann und die Frau ansah, da war er mit seiner Leistung nicht zufrieden. Und er machte sich abermals ans Werk. Am Abend des siebenten Tages gestaltete er den Höhepunkt seiner Schöpfung. Ein Wesen, wie es die Welt noch nie gesehen hatte und nie wieder sehen wird. Ein Wesen so sauber, so rein, so vollkommen und so allgegenwärtig, wie noch nie eines gewesen war. Ja, als Krone seiner Schöpfung schuf Gott die deutsche Putzfrau. Und das war dann auch wohl das Letzte, was sich der Herr noch auf Erden angeschaut hat, ne? Drückt uns Frauen einfach den Wedel in die Hand und sagt, macht mal clean. Ist ja kein Wunder, wenn wir Frauen dann immer unterschätzt werden, ne? Wenn man unser Talent in der Küche unter Kartoffelschalen begräbt. Wenn man unseren Sex in türkische Gewänder hüllt. Schaum in die Augen, Kleiner. Das Einzige, was wir in diesem Outfit machen können, ist Abenteuerurlaub in Berlin, nicht? Nachts um 3 Uhr Kopftuch um und S-Bahn fahren. Ja. Selbst in den Schulen gibt es schon Kopftuchverbot. So ein Quatsch. Da fallen einem ja beim Putzen die Haare in den Eimer. Und dann das Kreuzverbot, also Kreuzschmerzverbot wäre mir aber lieber, ne? Da brauchen Sie gar nicht so zu gackern hier vorne, gnädige Frau, mit Ihren manikürten Fingernägeln, ne? Sie können sich eine Karte in der ersten Reihe leisten, da können Sie auch eine Putzfrau leisten. Aber wir von da hinten, von den billigen Plätzen, wir müssen nämlich selber schrubben, stimmt? Ich bin hier! Ich darf hier vorsingen. Wo ist Dieter Bohl? Sie, ich habe 36 Maschen. Kacknaiv bis kaltes Blut. Ich habe 7 Maschen mehr als alle Schäls bisher mitsamt dem Bruder. Ich frage Sie alle hier, warum lässt keiner mich mal? Weil jeder erkennt, mein geballtes Talent ist genial, kolossal. Raus. Zur Zeit der größte Star bin ich ganz klar. Nur keiner weiß es. Hören Sie mal ganz genau. Ich singe gut. Oh, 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 oh. Ich hab's im Blut. Yes, das ist prima. Ich bin was Heißes. Wer sehen kann, der sieht mir an. Ich wär die Streisand von heut und bringe es weit. Viel weiter als leiser. Alle Leute reiß ich hin, denn ich bin naturmäßig heiser. Andere sind ein Trauerfall, doch ich wär der Knall des Jahres. Ja, machen Sie sich einen Begriff, wie dämlich die hier vorne sind. Wieso kaufen Sie sich hier vorne eine Karte in der ersten Reihe, wenn Sie mit der schmutzigen Brille dann eh nichts sehen? Also ganz dicht können Sie ja auch nicht sein. So, bitte, sehen Sie es mal so. Ich habe alles
einfach alles. Mords, Talent und Temperament und Geist, ja, dies alles beweist. In mir hat sich Urgewalt. Wir wollten nur noch mal deinen Arsch sehen. Zum Genie hier bald. Wer wär Marlene in Jung? Wer wär die Garbo in Blond? Wer wär die Monroe in Schön? Wer hat die Tittchen neu gerafft? Wer hat die Knittchen neu gestrafft? Wer hat die Nase neu angeschafft? Wer ist der kommende Star? Ruf mich, dann rufe ich ja. Hey, räum ganz Berlin. Ich bin da. Ich, der größte Star. Mir ist das klar. Nur keiner weiß es. Wann wird allen klar? Ich bin ein Star. Ich bin was Heißes. Dann, wenn ich Paramount und mein Papa staunt, hilft keinerlei Einwand, denn ich zieh das zur Leinwand. Die Madonna heut sich Franzen, Michael Jackson wird Schimpanse, Udo Jürgens weint, der sonst nirgends weint, weil auch Gewalten mich nicht halten. Yeah. Wenn nicht klar ist, was ein Star ist, na, dem sag ich's gerne auch nochmal direkt ins Gesicht. Die Sache liegt klar, und zwar, hier bin ich der